Eine Frau geht mit ihrem Schäferhund zum Tierarzt, weil der nachts furchtbar schnarcht. Sagt der Tierarzt, binden Sie ihm einfach 2, 3 Lorbeerblätter um seinen Schwanz, dann schnarcht er nicht mehr. Die Frau kann es gar nicht glauben, probiert es aber gleich noch an diesem Abend aus. Und der Arzt hatte recht. Der Hund schnarchte überhaupt nicht. Dies erzählte die Frau ihrer Freundin, die sich dabei dachte, wenn das bei dem Schäferhund funktioniert, klappt das bei meinem Mann bestimmt auch. Gedacht, getan. Am nächsten Morgen wacht der Mann auf und geht ins Bad. Als er in den Spiegel schaut und die Lorbeerblätter sieht, erschrickt er und greift sofort zum Telefon, um seinen Freund anzurufen. Du Gerd, wir waren doch gestern Abend beim Kegeln, oder? Ja. Und danach waren wir doch noch im Puff, oder? Richtig. Sag mal, weißt du irgendwas von einer Siegerehrung?